Als die Kräfte sie verließen, auf der langen Reise ihrer Sehnsucht, da wollten sie einander nicht mehr verlassen, weil sie es nicht mehr konnten. Sie hatten Angst vor den einsamen Ufern, lieber zusammen sterben, so sprachen sie. Die Liebe ist wie ein Fluss, in dem man schwimmen kann, aber auch ertrinken.